Hallo ihr lieben Zuschauer, zum heutigen Tag ein kleines Gedicht, auf geht's und einen schönen Tag. Frühling lässt sein Blausband, wieder flattern durch die Lüfte, süße unbekannte Düfte streißen ahnungsvoll das Land, Feilchen träumen schon, wollen bald kommen, horch von fern ein leiser Hafentum, Frühling ja du bist, wir haben dich vernommen. Von Eduard Möreke, darum wünsche ich euch einen schönen Tag und Anistin, bis bald.